Wir befinden uns auf der Wanderung zum Mount Blair, wie der hier in Norwegen heißt. Der Hund kommt auch mit. Mal gucken, ob wir es heute schaffen. Beim letzten Mal kamen wir nur bis zur Hütte, da wussten wir allerdings nicht, wie beschwerlich der Weg ist. Das ist ein schwarzer Wanderweg, da brauchst du den schwarzen Wandergürtel sozusagen. Es gibt, glaube ich, grün, blau, rot und schwarz. Und grün ist schon ein anspruchsvolleres Level. Rot, oh, da musst du schon ein bisschen was drauf haben. Und schwarz ist immer brutal. Das haben wir dann. Aha, da kann ich noch lachen. Die Farbe schwarz steht auch hier für den Tod und es besteht wirklich Lebensgefahr, solltest du diesen dunklen Pfad beschreiten. Hunde sind an der Leine zu führen, weil auch ein Jagdgebiet. Übrigens, keine normale Krankenversicherung zahlt eine Bergrettung. Dafür brauchst du eine gesonderte Risikounfallversicherung. Die Strecke wird mit 5,3 Kilometern angegeben. Das ist falsch, wie mir meine Apple Watch zeigte. Es sind mindestens 6. Allerdings sind dabei 1,3 Kilometer Höhenunterschied zu überwinden. Blaubeeren gibt es im Juli reichlich als Wegzehrung. Noch stürmt der Hund voran. Die Rollen der 3 Protagonisten sollten sich im Verlauf des Weges aber drastisch ändern. Eine dicke Kröte. Auf 400 Meter, gigantische Aussicht schon. Eigentlich würde man sagen, das reicht. Aber es fehlen noch 900 Meter. Viel Spaß. Also meinst du, das ist der richtige Weg? Oder ist das der richtige Weg? Okay. Auf einem Hochplateau, schon weit oben, aber wir müssen dahin. Wunderbare Aussicht. Da drüben kann man übrigens den Ausverkauf Norwegens sehen. Das ist eine Titanmine und möglicherweise deshalb sind kaum noch Fische im Fjord, weil da ist so viel gesprengt worden, man sieht es. Jede Menge Erdreich abgetragen und damit wird der Fjord erlaubterweise 100 Meter zugeschüttet. 100 Meter Wassertiefe dürfen damit zugeschüttet werden. Ein Unding. Auch hier noch eine Trackmarkierung und da oben nochmal ein Schild. Ja, eine Hütte, leider nicht zu mieten, die ist privat. Sonst könnte man die Strecke an 2 Tagen machen, aber die ist leider privat und verschlossen. Auf knapp 700 Meter. Ja, Rosa. Da müssen wir hoch. Der Hund ist zu klein für die Wanderung. Komm her. Komm, Rosa. Ja, also wir sind nicht die Einzigen hier oben auf jetzt schätzungsweise 750 Meter. Ab hier geht es nur noch weiter mit Steinwegweisern. Korallfeld bin ich einfach. Die Höhe und die Farben, die beamen einen hier richtig weg. Matschlig. Die meiste Zeit des Jahres ist hier wahrscheinlich nur Eis und Schnee. Wahnsinn. Direkt an der Schneefallgrenze und da ist ein wunderschöner Forellensee und ich habe meine Angel vergessen. Da kommt der Hubschrauber, der uns retten will. Selbst in dieser Höhe noch ein einsamer Löwenzahn. Ist das schön. Aber nicht trinken, ja? Wow, und hier richtig ein großer Gletschersee. Auf 1000 Meter ist hier schon das Level der Unglaublichkeit. Man kann über ganz Norwegen gucken. Brutal anstrengend. Und man muss ewig den Weg suchen, das ist das Problem. Halbdunkeln oder schneeverweht lässt sich das hier kaum machen. Jetzt wird es doch noch eine Schneewanderung, wie es scheint. Oh. Ja, Oh, oh, Schnee fest oder ist er nicht fest? Geht so. Ja, da oben müssen wir wohl hin. Auf 1090 Meter sind wir jetzt und wir wissen nicht, ob wir hier noch weiterkommen, vor allen Dingen wie viele Schneebretter hier noch sind.
Hier müssen wir auch eins durchqueren und das wird uns geradewegs abwärts befördern. Aber die Aussicht ist schon jetzt hier unglaublich. Und da hinten scheint ein Männlein zu stehen. Ist aber Gestein, denke ich mal. Wir sind jetzt auf 1100 Meter Höhe. Wahnsinnige Aussicht. Durch Schnee schon gelaufen und hier geht es auch durch Schnee weiter. Ich wäre gar nicht so weit gegangen. Das habe ich meiner Tochter zu verdanken. Die hat am Schluss mehr Mut gehabt als ich. Weil hier paart sich echt Anstrengung mit Höhenangst. Und da müssen wir jetzt überall wieder runterkraxeln über wackelige Steine. Der Weg hoch würde mit Sicherheit nochmal 1,5 Stunden dauern. Und da muss man bedenken, dass man das Ganze auch wieder runterlaufen muss. Daher bin ich es schuld, wenn wir das Projekt hier abbrechen. Du bist schuld. Ja. Ein toller Trip mit meiner Tochter. Der Hund hat auch keine Lust mehr. Luna wäre schon noch ein bisschen weiter gegangen. Aber wie gesagt, ich halte das für zu gefährlich, weil wir eben auch diesen ganzen Weg noch runter müssen. Und als Gelegenheitswanderer und Sportsangler, ich weiß nicht, das hier ist schon eine andere Liga. Kommt der Weg hoch und das ist noch nicht mal der Gipfel, der dazu zu sehen ist. Der ist noch mal dahinter, der ist noch höher. Man sieht, das ist nur Geröllsteine, die man hochkraxeln muss. Also ich empfehle, hier Handschuhe mitzunehmen, weil unsere sind auch schon richtig rau, unsere Finger. Lieber mit dem Hubschrauber runter. Obwohl, Ja, wir würden lieber mit dem Hubschrauber runter und der Hund wahrscheinlich auch. Aber der Hund wird jetzt im Rucksack transportiert, weil der ist echt scheinbar platt. Der will nicht mehr. An den Tagen danach herrschte natürlich Katerstimmung. Massiver Muskelkater an allen möglichen Stellen. Dabei hatten wir noch Glück gehabt. Ich hatte auf 800 Meter beim Abstieg einen sehr schmerzhaften Oberschenkelkrampf, der sich glücklicherweise nach ein paar Minuten löste. Gerüchte besagen, dass die Wanderung zum Gletscher und zurück 6 Stunden betragen würde. Leute, die das behaupten, waren nie wirklich oben gewesen. Wenn du geübter Bergsteiger bist, schaffst du es vielleicht in 5 bis 6 Stunden bis zum Gipfel. Und vielleicht in 8 zurück. Schneller geht's nur mit dem Rettungshubschrauber.